So, wir sind schon wieder da. Beim wirklich letzten Part von dieser Aufnahmesession. Wenn wir nicht nochmal in die Schlacht geraten. Genau. Reacher! Hüde! Zusammen und durch! Wow, was erwartet uns da hinten Schönes? Oh! Rennet, rennet, rennet. Die Schlacht kannst du abschminken. Auch die Gefühl. Gefühl. Nicht durch gegen die Armee. Vor allem von der Seite kommt ja noch mehr. Ja. Was sind das da? Panzerritter. Die Schlacht steht zu unseren Gunsten. Die Schlacht steht zu unseren Gunsten. Standhaft und aufrichtig Aber bleiben, unten dran sieht es aber nicht danach ist der aus. Sieg unser. So. Nee. Auf jeden Fall, da sterben jetzt recht viel. Was ist das? Das sind Rösser. Okay, komm, jetzt langt's. Jetzt fetzen wir da rein. Oh, jetzt wird's böse. Ciao, Bogenschütze. Ja, die. Bogenschütze sind praktisch. Von 24 Die Lage auf in der 10. Schlacht scheint sich gegen uns zu 14 mit wenden. einem Wir müssen handeln Nee. und das Blatt wenden. Schau jetzt da. Oh, er steht! Oh, und schön weg. Ey, da sterben auch viele an. Siehst du, das sind einfach die Besten. Und da, schau, die haben auch nur 15. Der feindliche General hat keine Der feindliche General ist am Anfang. Flieht vom Schlachtfeld und lässt seine Männer im Stich. Boah, keine Ahnung. Du meinst, bis ich die Stadt erobert habe? Nein, bis die 45 Legionen haltest. Boah, dann nehme ich als 30 Runden. Das kann ich dir jetzt schon sagen. Kannst du mal nachher mal eine kleine anfangen, weißt du? Nur kleine Kein Runden wahrer machen. Sohn Gottes. Du musst einfach eine Nur der allmächtige Seite Gott löschen. oder ein militärisches Genie können uns aus, mein Herr. Unser General wurde gefangen. Was für ein Wir müssen seine Scheissdreck. Befreiung Voll. sichern, indem wir den Jetzt Feind haut's ab, besiegen. die Leute. Nein, die nicht. Mal aber deine Schwester. Scheiße, nein, alle haut ab, die doppeln, nein! Ich hätte können gewinnen, wenn die durchgehalten haben. Affen. Nur noch die da natürlich, in diesem Säckchen. Ach komm. Haut auch ab, komm. Ja, eben. Einer lebt noch, gell? Einer ist noch drin. Wo? Nur der Die allmächtige sind Gott Ach, oder komm. ein militärisches Genie können uns aus diesem Debakel noch zum Nein. Sieg verhelfen. Die macht's wie du. Ha! Wir haben die umgebracht noch! Haha, so geil! Geil, komm, jetzt tun wir die Langbogenschützen auslöschen dann. Mit deinen 14. Ah, wieso haben die müssen abhauen? Gell? Nur wegen meinem blöden General da. Hä, hast du gesehen, da zeig einfach so das Pünktchen, das runtergefallen ist. Ja, Das da. das Pünktchen, der, der umgekehrt ist. Der Gestorbene. Oh, da hat's auch wieder so Affen. Oh. Diese Nein. Niederlage ist schwer zu verdauen. Das nächste Ja, Mal okay, komm, sie der haben ja doppelt so viel gehabt wie ich. Oh. Schlucken. Doppelt, ich glaube ein bisschen mehr als nur. Ja. Und sie haben bessere Leute gehabt. Die ersten hättest du wahrscheinlich gehabt, aber. Ja. Ja, okay, die haben nicht mehr so viel. Hey du, Kollege. Wir hören euch gerne an. Was willst du? Aber erwartet nichts. Niemals. Niemals. Treffen war recht nutzlos. Beziehung verschlechtert mit Frankreich. Die gibt's immer noch. Ja. Ah ja, stimmt, die haben irgendwo dort oben ein Regionchen. Sie kommen, um zu belagern, aber sie werden nur den Tod. Nein. Das sind Dings. Ja, das weiss ich schon, dass das Dänen sind, aber ich hab Hey, nein, denen. Denen einfach sind einfach zum Umbringen da. Das Ereignis. Schon. Sie sind unbelagert. Nein, das da meine ich. Der Tod geht um. Immer noch in allen Regionen. Auch wieder Gewinn gemacht. 4000, ja stimmt, von 8000 bist Baubericht, ah, jetzt. Oh, jetzt hast du in Genua stimmt gemacht, deine. Voll. Seite vernichtet Ägypten, okay. Nein, von wem? Wahrscheinlich von den Mongolen, ne? Einen Befehl. Ja, voll. Ja, Herr. Ziehen in den Kampf. Unser Marsch für heute ist beendet. Super, da habe ich auch nicht mehr so viel. Ah, meine Einheiten gehen langsam drauf, habe ich das Gefühl. Soll ich mal mit denen noch da hochkommen? Was läuft mit denen? Weißt du, das sind so. Die Dänen haben auch irgendwie immer viele Einheiten. Ja, irgendwie. Wie lautet sein Name? 27% nur. 95, komm, zack. Weg mit dir. Idiot. Der General ist doch dort, oder? Ja, ihr General. Wenn ihr einen Kampf wollt, kommt doch einfach näher. Grausamer Anführer. So, der müsste jetzt eigentlich noch besser sein, ja, voll. Dorthin, aber es gibt Ja. Nächste Runde soll ich eigentlich wieder Plus haben. Sizilien kommt wieder. Oh, jetzt, schau, jetzt greifen sie mit der zweiten Armee die an, natürlich. Ich glaube, da tue ich mich zurückziehen. Hier gibt es nichts mehr zu gewinnen. Ergreift die Flucht. Morgen machen wir weiter, mein Herr. Wie lange haben wir noch? 8 Minuten, komm. Bringt euch in Stellung, Männer. Dieser Tag wird Wetten wir. Ein Part mehr. Wetten wir. Muss schon fast so sein, oder? Mhm. Wir können ja einfach dann quasi den Part noch machen, bis die Schlacht fertig ist. Ah ja, voll. Hä? Jetzt haben wir so krasse Burg, oder was da? Das ist eine Holzburg. Kannst du da nicht ziehen? Ich glaube, ich kann nicht da rein, oder? Wohl? Nein, kannst nicht. Ah, fuck, die hat aber so offenes Tor. Ist das fies? Ah, das hätte es aber gegeben, da drauf sich wenigstens. Das ist ein kleines Bürgerli da. Hm, Oh, jetzt kannst du vielleicht nicht rein tun, aber nachher kannst du reinlaufen. vielleicht. Soll mich mal die Einheiten so lassen, oder? Nein. Ich weiss nicht, zuerst mal alle Ballisten auf einen Haufen. Da anstellen. Dann Bogenschützen da. Da. Sie nicht noch Ritter. ordnen, weißt du, mit Gruppen. Hm, im Moment nicht, ne. Probier's mal Kann ich jetzt rein? Die können gar nicht da hoch. Ah, fuck. Das wäre jetzt zu geil gewesen. Einfach da rein so. Ich hätte Ritter rein, nein. Ich lasse die kommen. Wow. Die sind schon recht viel. Hm. Ich kann die nicht mal so ein bisschen umfunktionieren, so. Dass gerade ein bisschen mehr können noch zuerst runterschiessen, bevor sie da sind. Dann. So. Ich kann schneller. Stopp. Auf die. Aber meine Bogenschützen schiessen auch schon. Die fetzen mir jetzt böse ab mit unseren Ballisten. Jetzt können wir da irgendwie... Zack, einen weg. Nochmal einen. Ich glaube, die fetzen wir schnell, komm. Wenn ihre Bogenschützen eben weg sind, fetzen wir da hinten so. Ja, die sind weg. Stopp, nicht wieder den gleichen Fehler mache wie vorher. Mit denen müssen wir auch noch da. Pff. Wo sind jetzt... Ah, die sind wirklich dummer als blöd. Du. Dummer als blöd. Dummer als blöd. Das ist die neue Sprache. Nein, die sind wirklich... Zack, was sind das da? Stadtmiliz, komm. Stadtmiliz gewesen. Nordische Kriegskleriker, ja sicher. So. Ich glaube, die Schlacht verlieren wir. Oh, oh, oh. Stadtmiliz weg. Stopp. Oh ja, wir haben keine Nahkampfeinheiten. Das stimmt. Zack. Komm, alle auf die. Nein, die scheiß Nordkriegskleriker da. Und da an, schau da. Oh. Hm? Sizilien ist nicht dabei, oder? Nein. Nur gegen Ich Dänemark. bete, Ja. dass sich das Blatt in der Schlacht noch wendet. Doch unsere Männer werden angegriffen. Das sind da meine Spezialeinheiten. Unternehmen. Die können Speer rühren. Zack. Ist das Orgelkanone? Wo? Die jetzt gerade da die vielen. Hm, das sind einfach. Ah, das sind normale Leute. Ja. Hey, nein. Die haben aber auch viel mehr Leute als ich. Kommt an. Auf die. Nur noch die Hälfte unserer Streitkräfte ist Wo ist übrig. der Hau da ab? Ja. Der Herr schütze uns. Der General hat viel Unser umgebracht, also. General liegt erschlagen auf dem Schlag. Ich bete, Auf die. dass sich das Blatt in der Schlacht noch wendet. Doch eine Niederlage scheint fast sicher. Diese Niederlage ist schwer Ja. zu verdauen. Das Ja, okay. nächste Mal wird unser Feind Exakt gleich viel. Gell? Und wir haben massenmäßig haben wir eindeutig weniger. Und vor allem auch jetzt wirklich nicht so gute Einheiten. Da Gott gehabt. hab Gnade! Und sonst Der nicht Feind kennt sie nicht! Mhm. Heute ziehen wir nicht weiter. Aber hier sind weniger als 8 Minuten, glaube ich, gedauert. Die Gefangene hingerichtet, ist doch klar gewesen. Eure Majestät, vorwärts! Der Tod geht immer noch um. Nämlich in Pamplona, okay. Ist mir nicht, da niemand gestorben, oder? Nein. Hey, du bist wieder plus 8000. Es läuft wieder. Ich würde auch sagen. Ich glaube, das. Nein. Das hier müssten wir jetzt machen, du. Der verkostet der Wert. Der grosse Schmied. 14.000. Boah, 14. Komm jetzt, ich habe langsam keine Lust mehr auf Dänemark. Ich habe Lust, Dänemark auszulöschen. Das Problem? Die Schlacht Das machen wir aber dann im nächsten, klären. Befehle? nächsten glaube ich. Die angreifen Eure Majestät, mit Es ist Dings. mir eine Ehre, Hm? euch zu dienen. So. Ja, das direkt, das geht. Gott ist mit uns. Hinrichten. Ein wirklich ehrenvoller Sieg, mein Herr. Zuerst Ja. die ganze Armee von ihnen mehr oder weniger. Gott hat den Gläubigen den Sieg geschenkt. Eure Befehle. Die gehen zurück da. mir einen Befehl. Mein Herr, So, Baumeisterwerkstatt. Da könnte ich jetzt reinbocken, aber. Komm. So. Ihre Invasion ist gerade zurückgeschlagen. Was haben sie da noch? Die haben nicht mehr so viel, wirklich. Jetzt mache ich noch drei von denen da. Und dann ist fertig. Welche Runde sind wir überhaupt? 41. 141, ja. Bei 19 Runden. Der große Untergang. Ist das nicht die Runde? Nein. Was ist da? Die Erde ist rund. Aufstand. Ja, die Erde ist rund, muss stehen. Hey, nein, jetzt habe ich da noch einen Aufstand. Das kann ich aber gar nicht Sobald brauchen. man merkt, dass der Erde rund ist, Ja. dann kannst du die Boot bauen. Ja. Edler Herr. Boot von Kolumbus. Ja, Herr. So, Teile die Truppen, edler Herr. Befehle? teile die Truppen. Edler Herr. Edler Herr. Der hat schon ein bisschen mehr Erfahrung, glaube Lasst mich zuschlagen, Herr. Niemand wird ich. Doch, der ist goldig in der Erfahrung. Ja. So, Dänemark schlagen. jetzt gehen wir da in die Stadt rein. Da sind sie selber beschäftigt. Mit der Stadt verteidigen, da wollen sie mich nicht mehr angreifen. Ist auch besser für mich. Ah genau, die Dings haben wir da noch wieder. Da haben wir keine mehr. Komm, noch zwei von denen. So. Was haben wir noch? Fürstliche Stelle. Boah. Können wir nachher hochmittelalterliche Wer hat euch enttäuscht? Leute machen. Wir sehen euch nicht als Feind. Da, ja. So. Gut, wir sehen uns im nächsten Part.